Tenschab. Am 10. Mittel des Ju. Ihr seid hier am 10. Uhr Pierre, aber du sind zuerst mit uns für auf Internet gehen. France Bleu Elsass. France Bleu. Und heute reden wir uns vom Site alsace-histoire.org. Ja, genau. Ich habe festgestellt, das ist komisch, dass wir die kleinste Region vom Frankreich sind. Ich rede vom Elsass und nicht vom Grand Est, die kleinste Region. Und dass wir so viele Vereine haben, wie sich um die Geschichte in unserer Macht geht, bekommen wir einen Beweis dafür, ist der Site von der FSHAA, die Fédération des Sociétés d'Histoire et d'Archéologie d'Alsace, also die Föderation von der elsassischen Geschichte und Archäologie-Gesellschaften im Elsass. An dieser Adresse alsace-histoire.org. Das ist der Site von einer Föderation wie mehr als 120 Geschichtsgesellschaften Inhalt ein Zungenbrecher, wenn ich sage. Dadurch wären wir auch durch den City-Koordinator von der Gesellschaften finden können, wie sich von Norden bis im Süden vom Elsass befinden. Ja, was finden wir schon einmal alles auf dem Site? Schon einmal die ganze Revue von der 120 Geschichtsgesellschaften wie im Elsass, Franche-Comté, Vogesen und Lothringen existieren. Ja, es gibt ja euch bei unseren Nachbarn. Und für uns ist es auch interessant, denn Befort hat ja lang zum Elsass gehört, bis 1871. Und Mosel hat auch ein grosses Zusammenhang mit dem Elsass. Und da waren wir auch auf dem Site alsace-histoire.org die grossen Ereignisse zu finden, so wie zum Beispiel ein grosses Treffen über die Genealogie in Kästenholz am 7. und am 8. Oktober. Wir waren auf dem Site eine Chronologie vom Elsass finden, wie jahrig es gemacht ist. Es geht von der antiken Zeit zurück. Bei uns sie halten anfangs 2015. Es ist ganz nett gemacht, denn wir haben nur das Wichtigste. Ja, haben Sie auch Projekte? Ja klar, sie wollen ja auch manche Götter schützen, retten. Zum Beispiel der Brunnen vom Donnon, wie geglübt, weggeputzt worden ist. Wir waren vielleicht in einem Garten Eriks finden. Gell? Der Avis de Recherche ist auch auf dem Site alsace-histoire.org. Sie reden auch vom Site TMC von Meluse, vom Schloss vom Niedersteinbrunn, wie in Ruinen geht. Sie kümmern sich auch noch um die Ecksteine, wie als die Felder oder manche Wälder abgrenzen. Dort suchen sie auch viel, dass es immer etwas Interessantes im Boden zu finden. Das ist auch ganz hoch wichtig für unsere Geschichte. Und die Kritzeln, wie also vom Land am Strassenrand stehen, gell? Das alles findet ihr auf dem Site alsace-histoire.org. Und da finden wir alles wieder auf francebleuelsass.fr. Zum Brecher also, wie sagt man? Geschichtsgesellschaften, Jesus Maria. Trinken ein Glas Wasser, voilà, so schon besser rauskommen auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Brennt, die Nacht vibriert und heute zählt nur das Jetzt und Hier. Die Tanzfläche brennt, was auch passiert, ich lass es passieren. Die Tanzfläche brennt, die Nacht vibriert und heute zählt nur das Jetzt und Hier. Die Tanzfläche brennt, was auch passiert, ich lass es passieren.
Bleu Elsass. France Bleu. Just stop your crying, it's a sign of the times. Welcome to the final show. I hope you're wearing your best clothes. You can't bribe the door on your way to the sky. You look pretty good down here, but you ain't really good. We never learned, we've been here before. Why are we always stuck and running from the bullets? The bullets. We never learned, we've been here before. Why are we always stuck and running from the bullets? The bullets. Just stop your crying, it's a sign of the times. We gotta get away from here. We gotta get away from here. Just stop your crying, it'll be alright. They told me that the end is near. We gotta get away from here. Just stop your crying at the time of your life. We could meet again somewhere, somewhere far away from here. We never learned, we've been here before. Why are we always stuck and running from the bullets? The bullets. Just stop your crying, it's a sign of the times. We gotta get away from here. We gotta get away from here. Stop your crying, baby, it'll be alright. They told me that the end is near. We gotta get away from here. We don't talk enough. We should open up before it's all too much. Will we ever? We've been here before. It's just what we know. Stop your crying, baby, it's a sign of the times. We gotta get away. We got to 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 get away. Sign of the Time, Arrestyle auf France Bleu Elsass en Neuigkeit, 20 bis 10. Es ist ein Signe, ja, jeder da sieht gerade etwas wie, aber Blick, es ist Daniel Krevner-Werner, wie kommt und wie uns von einer Wucht redet und ihr geben schon Hunger in morgen, Daniel. Wir sind jetzt in der Zeit, wo man die Krummbier ausmacht, oder manche haben sie vielleicht schon ausgemacht. Wir lösen jetzt einmal mit Betrachten von Näherem das Wort Hartäpfel. Das Wort Hartäpfel, das macht manche denken an harte Äpfel, wo sie denken, bis in harte Äpfel. Nein, aber hart, das ist Artäpfel. Die Art, was ist die Art? Der Boden, der Grund. Die sind dann
Hartäpfel. Manche sagen Hartäpfel, manche Hartäpfel. Wo dann aus dem Grund kommen. Im Deutschen, in deutschen Dialekten finden wir auch das Wort Erdapfel. Das finden wir auch. Und im Deutschen vom Mittelalter hat man auch gesagt Erdapfel. Und das ist eine Übersetzung vom latinischen Ausdruck Malum terrae. Und Malum terrae, das soll heißen Frucht, also wo vom Boden wächst. Und darum, im Latinischen hat das Wort Malum terrae zuerst zum Beispiel Kirps oder Gagummer oder Melonenbetit, so alles, was auf dem Boden wächst. Auf dem Grund, auf dem Boden. Aber vom 16. Jahrhundert ab ist es auch benutzt worden für die Knollen da, die im Boden wachsen. Die soll heißen Erdäpfel oder die Krummbeeren. Man hat den Namen finden, für sie zu nennen. Nun die zu vergleichen mit dem, was sie kennen, was sie schon kennen, vor allem mit den Äpfeln. Und wie sagen ihr? Sagen wir Erdäpfel, Hartäpfel oder haben wir vielleicht ein anderes Wort dafür? Aber wie sagen ihr? Sagen sonst auch Grumbeere-Kischle vielleicht auch. Und mit was essen ihr? Das können wir uns schon sagen auf dem Répondeur France Bleu Elsass 0388 25 67 68. Es gibt immer etwas Gutes an nach der Zähne. Pierre, geben wir jetzt sowieso den Maven wie morgen. Ja, bo, ich habe sogar gar gefrühstückt. Ich habe Hunger. Erdäpfelkäse und noch der Chef ist bald im Studio. Er hat mir schon gesagt, was wir nachher morgen waren. Wir waren ein Käseküre morgen mit dem Olivier Meder vom Bürenstiebel von Niederbrunn. Dort hat es ein neues Restaurant. Es ist alles renoviert worden vor ein paar Jahren. Und er wird uns alles erklären. Er wird auch noch ein Essen für 2 verlosen für die Woche im Bürenstiebel von Niederbrunn. Das ist unser Restaurant von der Woche. Also spielen mit uns. Dann am Freitag vor der 12 waren wir erfahren, wer das gewonnen hat. Aber wunderbar, wir lassen uns geschmecken nach der Szene. Und wenn wir schon von Essen reden, Ja. es ist auch ein Treffen an dem nächsten Wochenende. Es ist, Achtung, auch ein Zungenbrecher, Finch mega Kochkunstfest in Oh, Elsass. Wir werden auch davon reden. Aber du, Saveur du Terroir, alles am Mund, aber das Aber was ist gut, wunderbar.
Terroir mit dem Alsabon auf francebleuelsass.fr, 3/4. France Bleu Elsass. Wir haben vielleicht Hunger. Daniel Krevner-Werner hat uns vor ein paar Minuten von der Achtäpfelkischle oder Grumbeerkischle geredet. Aber voilà, wenn wir Hunger haben, wenn wir schon dran sind, wenn der Mawe schon ein bisschen will schaffen, wollen wir auch von einem Fest reden, wie an dem Wochenende wird sind. Und das machen wir mit dem Vincent Debes, wie mit uns ist. Bonjour. Bonjour, wie geht's? Ganz gut, du bist. Ganz gut. Also, wir kennen ich als Meer von Hähnen, aber ich habe eine andere Casquette, wenn man so kann sagen. Ich bin noch dabei für Alsace Destination Tourisme. Ich bin Conseiller départemental und da bin ich Präsident Délégué vom Alsace Destination Tourisme, l'ADT. Und du nach Elsass Schiene machen. Und du zum Beispiel, was Schiene wird an dem Wochenende, man wird ein bisschen später davon reden, das ist das Finch mega Kochkunstfest, die Fête de la Gastronomie, wie alles mehr Erfolg hat im Elsass. Aber ihr werdet uns so in ein paar Minuten also Alsace Destination Tourisme vorstellen. Wie lange macht ihr schon mit da? Das macht das 3. Jahr jetzt. Und Das ist das Departement du Bas-Rhin und Departement vom Haut-Rhin. Dann fusioniert des Agences de Développement Touristique. Und das ist Alsace Destination Tourisme jetzt für das 2. Jahr. Und ihr werdet uns das alles vorstellen in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. Aber zuerst, es ist auch zum Essen, es ist vielleicht nicht gut, jetzt hier kurz vor der 10. Ich bekomme durch ein Bum-Bum von den Bredlers. France Bleu Elsass. Mini Mama hat ein Bum-Bum-Stand, ein Bum-Bum-Stand, ein Bum-Bum-Stand. Mina Papa hat ein Kohlfelderand und schlöt mina Mama auf der Bum-Bum-Stand. Univet mit dir in Straßburg, jetzt geh Jungfrau mi. Babala, jetzt geht's los. Mini Mama hat ein Bum-Bum-Stand, ein Bum-Bum-Stand, ein Bum-Bum-Stand. Mina Papa hat ein Kohlfelderand und schlöt mina Mama auf der Bum-Bum-Stand. Univet mit dir in Straßburg, jetzt geh Jungfrau mit. Univet mit dir in Straßburg, jetzt geh Jungfrau mit. Mini Mama hat ein Bum-Bum-Stand, ein Bum-Bum-Stand, ein Bum-Bum-Stand. Mina Papa hat ein Kohlfelderand und schlöt mina Mama auf der Bum-Bum-Stand. Zwei Keile kommt vorne, mit der Zunge krummen vorne. Wir sind Samsung in der Lotterie und direkt mit der Fotz in der Mischtiefanie. Mini Mama hat ein Bum-Bum-Stand, ein Bum-Bum-Stand, ein Bum-Bum-Stand. Mina Papa hat ein Kohlfelderand und schlöt mina Mama auf den Bum-Bum-Stand. Babala, jetzt geht's los. Mini Mama hat ein Bum-Bum-Stand, ein Bum-Bum-Stand, ein Bum-Bum-Stand. Mina Papa hat ein Kohlfelderand und schlöt mina Mama auf den Bum-Bum-Stand. Der Bum-Bum-Stand von den Bredlers auf francebleuelsass.fr 10 bis 10. Und da sind wir mit dem Vincent Debes von Alsace Destination Tourisme. Und du, schon einmal, was ist das? Ihr sind da und machen viel Sorge im Elsass, fürs Elsass Schiene machen? Ja, das ist l'ADT, das ist die Fusion vom Bas-Rhin und Haut-Rhin, des Agences de Développement du Tourisme. Und jetzt ist Alsace Destination Tourisme, da machen wir viel Sorge miteinander. Le Fleurissement von den 2 Departementen, aber jetzt alles fürs gute Essen machen wir etwas für Fête de la Gastronomie, wir sprechen ein bisschen später davon. Und ihr macht nicht nur mit das im Elsass, ihr macht auch andere Sachen in Frankreich, zum Beispiel in der Maison de l'Alsace, haben eine schöne Vitrine gemacht, auch für das Elsass machen schöne bis auf Paris. Wir wollen das macht das Elsass in ganz Frankreich und auch im Ausland findet. Elsass, man muss vom Elsass reden und mit dem ADT kommen wir mal dran.
Und da sind nicht nur Sachen vom Essen, aber alles, was Elsass anbelangt, sind ihr dabei. Ja. Also das Lob, enfin, alles Sport, alle Domänen. Alle Domänen, was fürs Alsace gut ist. Genau. Und da, was im Elsass auch gut ist, das ist gut Essen, gell? Das gute Essen, ja, guter Teller und ein gutes Glas Wein, das Voilà. kommt auch dazu. Voilà, mit Maus. Mit Maß, ja. Das muss man sagen. Man Ja. muss, wenn man es macht, das ist... Aber gute Sachen braucht man nicht so viel nehmen. Man genießt es langt so. Und das werden wir auch versuchen an dem Wochenende, denn du ist das Finch mega Kochkunstfest ab dem Freitag und wir werden mit dir in ein paar Minuten reden auf France Bleu Elsass und auch auf France 3 Alsace mit 9h50 le matin mit dem RVH Becher. Wir werden direkt auf France 3 sein in 3 Minuten. France Bleu Elsass. Depuis le temps que je patiente dans cette chambre noire, j'entends qu'on s'amuse et qu'on chante au bout du couloir. Quelqu'un a touché le verrou et j'ai plongé vers le grand jour. J'ai vu les fanfares, les barrières et les gens autour. Dans les premiers moments, j'ai cru qu'il fallait seulement se défendre. Mais cette place est sans issue, je commence à comprendre. Ils sont refermés derrière moi, ils ont eu peur que je recule. Je vais bien finir par la voir, cette danseuse ridicule. Est-ce que ce monde est sérieux ? Est-ce que ce monde est sérieux? Andalousie, je me souviens les prairies bordées de cactus. Je vais pas trembler devant ce pantin, ce minus. Je vais l'attraper lui et son chapeau, les faire tourner comme un soleil. Ce soir la femme du torero dormira sur ses deux oreilles. Est-ce que ce monde est sérieux? Est-ce que ce monde est sérieux? J'en ai poursuivi des fantômes, presque touché leurs ballerines. Ils ont frappé fort dans mon cou pour que je m'incline. Sortent d'où ces acrobates avec leurs costumes de papier. J'ai jamais appris à me battre contre des poupées. Sentir le sable sous ma tête, c'est fou, comme ça peut faire du bien. J'ai prié pour que tout s'arrête, Andalousie, je me souviens. Je les entends rire. La corrida mit dem Francis Cabrel auf France Bleu Elsass. A corrida do Moromoro mit und wenn ihr dabei will sind, gehen auf France Bleu Elsass. .fr ganz einfach. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Gute Morgen, Hervé, gute Morgen in allem. Wir wünschen euch eine gute Woche. Und da heute Morgen reden wir gleich vom Essen. Denn da reden wir vom Fest, das Finch Mega Kochkunstfest. Das ist im ganzen Elsass, die Fête de la Gastronomie. Und wir reden davon mit dem Vincent Debes von Alsace Destination Tourisme. Bonjour, Vincent. Schönen Tag. Also, für die, die Finch Mega sind, die gerne essen, gibt es ein Rendezvous, wie es nicht nur in Straßburg gibt, so wie sonst, aber überall im ganzen Elsass. Im ganzen Elsass, 40 Platz, das kommt vom Norden bis am Süden. Ich schaue gerade ein bisschen nach, von Berghaien, Schönburg, Brömt, Straßburg, Krautergart am Bar, Mittelberg am Müttersolz, im Süden auch, im Oran,
Kaisersbach, Colmar, Egisheim, Walidmaster, Wühnheim, Röderen und im Süden noch in Mulhouse. Voilà, im Elsass haben wir so gute Sachen zum Essen. Im Münstertal der Münsterkäse, aber da der Wein auf Nicht der nur zu Weinstraße. essen, auch zum Trinken. Und so, ja, ich habe gerade von der Weinstraße geredet. Mit Moos immer noch. Also ein Treffen und da machen alle mit, schon einmal d'Étoile d'Alsace. Ja. Étoile d'Alsace, wie die 2 ersten Sendungen, wie wir gemacht haben, das letzte Jahr und vor 2 Jahren, sind da gewesen, auf dem Brühlplatz in Straßburg, aber in der Vogesen. Und jetzt, les maîtres restaurateurs kommen auch dazu. Schönes Fest, können wir gut essen, gut genießen, ein schöner Tisch. Und Elsass entdecken durch den Ja. Maven, gell? Das Ja. ist auch wichtig. Zum Beispiel, es gibt für alle etwas, für die Veganen, für die, die gerne Fleisch essen, viel. Also, Überall. Die, wie wollen jetzt Transhumance sein, wie man Breitstellen fabriziert, wie man den Sucrut macht, können alles sein. Es ist nicht nur Essen, sein, wie man schafft, et le savoir-faire alsacien. Ein großer Menü, wie wir da alles wieder auffinden waren. Es ist also ab am Freitag, 22. September, bis am Sonntag. Ja, die 3 Tage, da können wir alles sein, essen, genießen, Vogesen sein und alles sein, was im Elsass gut ist und schön ist. Und was an ihr am liebsten? Nicht einfach. La Convivialité. Ah, und zum Essen? Ja. Zum Essen darf ich sagen, was ist Bouche à la Reine. Aber voilà. Voilà. Ja, das essen wir auch gerne im Elsass. Und da haben wir eine wunderbare Küche im Elsass, wie auch eine gute Medaille haben, zum Beispiel. Für das versuchen wir gehen und treffen die Küche vom Elsass. Und das ganze Programm finden wir auf alsace-destination-tourisme.com. Merci Vincent Debes, dass noch mit uns sind. Hervé, das wäre zwar heute, lohnt sich geschmecken. Und bis ein anderes Mal wieder. Na und? Schmeckt's? Oder gar nicht so? Wollt ihr noch ein bisschen mehr in den Restaurant fahren? Ja, immer einladen. Das ist recht so. France Bleu Elsass, wenn ihr in den Restaurant kennen, dann jede Woche gibt es eine Verlosung für Reisen für 2 Personen zu gewinnen. Die Verlosung passiert am Freitag vor der 12. France Bleu Elsass, euer Radiosender. Mit 10 Stunden Sendungen. Vom 7. bis am 6. Mittag. Auf Elsässisch. Nix das elsässische Liedle vom 2. bis am 3. Da wird gekocht, gewandert, Musik gespielt. So gute Stimmung. Das gibt's nur bei uns. Da wo ich und wir daheim sind. Auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Ah, ihr habt Hunger geredet, da mit dem Finchmeger Koch und Fest. Aber da geht's los für eine Käsekur, da mit dem Restaurant Bürostippel von Niederbrunn. Wir werden das miteinander machen. Noch der Noriste, da ist Seite 4. Schön nach euch alle. Les infos Aurélie Loquet. Une prime à la casse pour les voitures les plus polluantes dès 2018. Annonce de Nicolas Hulot qui détaille ce matin plusieurs mesures dans le journal Libération, avec aussi un coup de pouce pour changer de chaudière ou encore la généralisation du chèque énergie. C'est une façon de soutenir la production d'énergie verte tout en faisant rénover son toit. Une centrale villageoise a été créée dans le pays de Saverne pour installer des panneaux photovoltaïques sur les toits. Un nouvel ouragan se dirige vers les Antilles. La Guadeloupe et la Martinique sont en alerte cyclone orange. L'ouragan Maria pourrait passer tout près des îles, en particulier de la Guadeloupe. Des rafales jusqu'à 200 km/h sont attendues. Le cyclone pourrait aussi provoquer des inondations importantes. Un barrage filtrant ce matin sur la 4 à hauteur du pays de Saint-Avold en Moselle. Une action des routiers qui se mobilisent partout en France contre la réforme du Code du travail et ses conséquences dans les PME et les TPE. La zone est à éviter. Les agriculteurs se mobilisent contre le GCO. Une trentaine de tracteurs vont s'installer dans une demi-heure sous les fenêtres de la préfecture. Le rectorat débordé en Alsace par les demandes d'auxiliaires de vie scolaire. Certains enfants handicapés n'ont toujours pas d'AVS 15 jours après la rentrée. Demain, des rassemblements sont organisés un peu partout en France pour protester contre le manque d'auxiliaires de vie scolaire. En Alsace, le rendez-vous est devant la maison départementale des personnes handicapées de Strasbourg. Vous retrouvez des témoignages de parents sur l'appli France Bleu. Des élections municipales sans surprise hier à Rixheim et Alkirch après les démissions des maires Olivier Becht et
Jean-Luc Reitzer. Ils avaient été élus députés en juin dernier. Une seule liste se présentait à Rixheim, conduite par Ludovic et Alkirch. C'est la liste unique de Nicolas Jander qui a été élu. En football, victoire du PSG hier à 2-0 contre Lyon. Le PSG qui reste donc leader du championnat. De son côté, le Racing a encaissé une nouvelle défaite à Monaco ce week-end. On en reparle à 18h30 dans le club foot Racing avec l'attaquant Issan Sako. Et puis en hockey sur glace, 2 défaites pour les clubs alsaciens en Ligue Magnus. Strasbourg a perdu 4-1 contre Amiens. Mulhouse s'est incliné 4-3 contre Chamonix. Du côté de la météo, Nadine, des températures automnales. Oui, automnales. Hein. Et donc, oh là là, on va rallumer le chauffage. Ah, c'est fait chez vous? Bah, dans la salle de bain quand même, vous imaginez là? Mais mettez France Bleu à fond, ça vous réchauffe. Ouais. 8 degrés en pleine. Et bien sûr, pour les maximales, 3 degrés à 1000 mètres d'altitude. Et pour les maximales, demain, on prend les mêmes et on recommence. C'est l'automne, c'est frisquet. L'automne, mais du gris au bleu. L'automne qui persiste, un ciel qui existe jusqu'à jeudi, vendredi. D'automne, un premier soleil attendu pour samedi. Avant, rien de très brillant. Évidemment, on remonte le chauffage, on s'organise, on va peut-être se couvrir un peu plus. On va peut-être faire une petite flambée. On va peut-être sortir, tiens, histoire de s'aérer. Mettre le nez dehors du côté de Cernay. Avec Pierre Göttemarieux. Göttemarieux, Nadine. Sur francebleuelsace.fr. Pourquoi cette destination? Tack fort, Ronep Stanasundi. C'est la 17e édition de la motovirade de l'espoir au profit de la recherche pour la mucoviscidose. Sanne, Cernay, ce dimanche 24 septembre va accueillir 40 motos Rottefort. Plus de 4000 motards qui ont répondu à l'appel, 420 bénévoles pour encadrer l'événement, 4 parcours pour les motards, plaine, montagne, Sungo et territoire de Belfort. Départ de différents circuits, c'est à partir du Leclerc-Cernay à 9h ce dimanche. Mais les retours se feront à 11h à l'espace Grune de Sanne, Cernay, et à partir de 11h30, il y aura un grand repas commun avec différents types de restauration et des espaces expos, des tatoueurs, des expos moto, des fringues, des accessoires, et au début de l'après-midi, des concerts avec le groupe Oko. Avec 2 cas, s'il vous plaît. Oui. C'est à midi, c'est du Elsos Hard Rock. Et à 13h45, le groupe Good Trip, c'est du rock. Et Empty Brains qui viendra à 15h15, c'est du pop rock. Voilà. Tout ça, c'est pour ce dimanche, mais ça réchauffe. Merci, Schönertag, die Kirschmutz. À très vite sur francebleuelsace.fr. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. 4 Minuten nach 10, da sind wir alle miteinander ganz gemütlich am Tisch von France Bleu Elsass und wir begrüßen heute Sandra und der Olivier Meder vom Restaurant zum Pure Stiefel. Das ist in Niederbronn. Guten Morgen beieinander. Und die kleine Louise ist heute ganz familiär gekommen eigentlich. Ja, das ist das ist wunderbar. Das können ihr auf dem Site francebleuelsass.fr. Dann ihr wisst es ja, wir sind in Video heute jeden Morgen von 7 bis am 12. Wir haben ein Restaurant. Wo ist das genau? Ein Restaurant im Zentrum von Niederbronn? Ja, das Restaurant ist im Zentrum von Niederbronn, Rue de la République. Und das Restaurant ist gerade schön geschafft. Hast du schön geschafft, das ist noch leicht zu finden, gell? Ganz genau. Ich weiss, manche Personen haben ein Radar für die Schöngeschafter zu finden. Wir kommen nicht raus. Wir sind Frauen. Ja, Sandra, komm ein bisschen mehr an den Mikro, wenn es beliebt, wenn ihr reden will. Wo sind ihr dann gebürtig? Sind ihr auch vom Niederbronn, vom Gebiet? Alors Sandra ist von Zinswiller, ich komme neben dran und ich bin von Buswiller. Von Buswiller, also sind wir richtig im Gebiet um Niederbronn, gell? Ganz genau, ja. Und seit wann sind ihr da in dem Restaurant, Böhrenstiefel? Man hat das Wirtschaftlich aufgenommen am 2016, am 3. Janvier, und haben wir ein bisschen Travaux gemacht und aufgemacht le 2 février 2016. Und seit 3 Jahren haben wir das Restaurant exploitiert miteinander und eine ganz kleine Familie auch dazu. Die Louise kommt auch manchmal dazu. Dem Papa will helfen und voilà, gut ist. Wie viele sind da im Restaurant? Sind nur ihre 2? Im Gesamten sind wir 5 Stück. 5 Stück im Gesamten? Ja. Und dann natürlich muss ich ein bisschen alles drehen. Ihr habt alle nicht alle da offen, alle Wein. Nein, man als tu meint das und den Straß und der Rest von der Woche ist auf. Donc du Mercredi am Sonntag. Und da profitieren für zu uns zu kommen. Wir waren von ihrem Restaurant heute reden, aber auch von den Rezepten, wie ihr da anbietet. Ihr habt alle Spezialitäten. Was machen ihr da für Küchengewinnli? Eine Karte ziemlich mit Elsässer Blättler und machen wir noch eine Empfehlungstafel. Die elsässische Spezialität haben wir Zwiebelkühe, Schnacken, Krummbeerkäsle, Laverknäpfle, Wadele.
Das ist alles, was gut ist. Ja, das ist alles, was man momentan brüscht mit 8 Grad minimal am Thermometer, gell? Ja, ganz genau. Und es ist euch Origin elsassisch geziert, gell, Sandra? Können wir ernähren? Ist du drum oder ist der Olivier? Ich mache nochmal Kische. Olivier macht Kisch, ich mache den Rest, was ihm so ist. Also, am Anfang ist nicht einfach gewesen, parce que voilà, es ist noch immer so gewesen, aber ich habe es gleich gesagt, voilà, jetzt, es geht alles so in Tee und wenn wir jetzt ein bisschen frisches Lavering bringen, mehr Haller und dann denke ich noch, aber man muss doch immer noch das Säbel und Schänele muss immer noch da bleiben und dann denke ich noch, hoppla, habe ich ein bisschen geläutet, ein bisschen umherum und eins nach dem anderen haben wir das schon schön hingebracht. Also, mit Kelch, ein Sinnfoto für den Seite. Ja, und noch nicht so lange haben wir ganz frische gemacht und die kommen jetzt ab. Enfin, voilà. Das ist recht so. Wir waren natürlich von Ihrem Restaurant noch reden. Ich sehe hier die ganze halbe Stunde. Es ist auf dem Internet windstub-zum-bürenstiebel.com in Niederbrunn. Es ist unser Restaurant vom Tag und da sind ihr willkommen. Wenn ihr schon einmal dort sind, können ihr ja uns anrufen und das Server am 0388 25 12 12. France Bleu Elsass. France Bleu. Bei mir, da bist du nie wieder einsam. Egal was kommt, ich steh immer zu dir. Bei mir, da bist du nie wieder einsam. Wir gehen gemeinsam durch diese Welt. Ich will mit dir durchs Leben gehen, will mit dir träumen und dich verstehen. Cara, ich schwör dir, mein Herz gehört dir und deine Tränen küss ich dir vom Gesicht. Bei mir, da bist du nie wieder einsam. Egal was kommt, ich steh immer zu dir. Bei mir, da bist du nie wieder einsam. Wir gehen gemeinsam durch diese Welt. Hab keine Angst, ich halt zu dir. Bleib einfach immer ganz nah bei mir. Unsere Liebe geht nie vorüber. Was uns verbindet, werden wir nie verlieren. Bei mir, da bist du nie wieder einsam. Wir gehen gemeinsam durch diese Welt. Bei mir, da bist du nie wieder einsam. Wir gehen gemeinsam durch diese Welt. Wir gehen gemeinsam durch diese Welt. Es ist der Graziano, francebluelsass.fr. Nie wieder einsam. Da sind wir näher auf Ihrem Radiosender auf Elsass. Ist dann miteinander ist noch schöner. Und heute sind wir mit der Sandra, mit der Louise und mit dem Olivier Meder vom Restaurant Windstub zum Bürenstiebel in Niederbrunn. Wie viele Plätze haben wir dann bei euch im Restaurant? Also im Restaurant haben wir 40 Plätze, aber es ist einfach immer schnell voll. Also, Ja. am besten immer reservieren. Immer reservieren, natürlich. Davor, ja.
On a un autre plat du jour. On a un plat du jour, de mercredi am Friti. Friti, immer normalise Fisch, wenn ich frische Fisch kriege. Und voilà, plat du jour, nochmal Meta, mais pour les gens qui sont bien pressiert sind, verrassen, schnell paddeln und wieder schaffen gehen. Quoi. Ja, das muss halt schnell gehen am Mittag, das ist das Problem. Und da haben wir uns ein Dessert vorstellen. Was ist ja, das? ich mal ab und zu mal den Käse bitte für meine Kunden, die uns halt immer gerne. Ja. Käse, das ist etwas Wunderbares im Elsass, das ist eine große Tradition. Genau. Und was choisieren ihr als Olivier für die Zutaten? Für die Zutaten ist nämlich immer ein Pâte sablé für meine Käse machen. Ja. Für den Pâte sablé anmachen muss ich 150 Gramm Butter haben, 75 Gramm Zucker, pardon. Ja. Ein Ei. Das muss noch gemischt sein und mit 300 Gramm Mehl dazu. Gut. Und das muss noch 2-3 Stunden davor gekriegt sein. Ja, also 2 Stunden, das haben wir alle alles, weil wir so am Wochenende anfangen jetzt sehen zu kochen. Noch müssen wir so ein bisschen rechnen, als das alles passt. Wir waren die Zutaten, wo das nicht gewöhnlich, jeder Time, gell? Ja. Und wir werden uns für die Vorrichtung ein bisschen konzentrieren. Das ist in ein paar Minuten mit euch, wenn ihr eine Freude habt, über einen Käse hören oder ihr Rezept. Das kann ich auch sein, noch gerne. Am 0388 25 12 12 sind wir mit dem Olivier Meder, der Chef von der Windstube zum Bürenstiefel. Aber die ganze Familie steht im Studio. Das können wir auch noch lösen. Live in Video auf francebluelsass.fr. Habe ich Freude? Rezept dazu gern? Kein Problem, wir sind hier am 0388 25 12 12. Der Didier ist am Telefon, der Bertrand ist an der Technik und ihr seid ganz richtig auf Ihrem Radiosender auf Elsass. Das ist gleich eine Neuigkeit von Jumi. Wir singen Kids United. Sie haben The Voice Kids gewonnen. Das heißt Mama Afrika. France Bleu Elsass. C'est le bonheur. C'est le bonheur.
Mama Afrika, es ist eine Neuigkeit von den Kids United. Sie sind 5 Kinder, die so schön miteinander singen. So Reprise. Sie haben ihre dritte CD veröffentlicht vor ein paar Wochen. Überall verfügbar und natürlich auf francebleuelsass.fr zu hören. Wir sind heute mit Sandra und mit dem Olivier Meder und mit der Louise vom Restaurant zum Bürenstäbel von Niederbrunn. Und wir machen heute Käseküre. Es ist immer so kompliziert für mich, ein Dessert zu kriegen. Denn wir sind die Zuckerbäck serven alle. Es ist so eine Wissenschaft. Es muss alles genau stimmen, passen am Gramm manchmal. Genau, und ich mache dann erst. Also es nicht, Ich mache selber immer am Gramm, das immer selber ist, parce que sonst gibt es manchmal Surprise, wenn man als ein bisschen besonders macht. Mais bon. Da haben wir schon die Zutaten da auf dem Tisch, gell? Wie machen wir es? Wie Patsabe haben wir jetzt schon gemacht, 2-3 Stunden davor. Jetzt müssen wir hohe Form nehmen. Man hat als Moule à manquer im Geschäft. Die sind als 5 cm groß. Und das haben wir Uswol, ziemlich dick Uswol und wieder ins Frigo machen. Und jetzt tun wir den Gas anmachen für den Käseküren zu bauen. Ja. Alors für den Maß vom Gas brauche ich 1 Kilo Bibelesgas. Am besten vom Alsace, das ist der beste. Ah ja, Elsass ist angestellt, 100% ist Elsass. Kein Leid. Kein Produit allégé, ne? Götter Bibelesgas mit ein bisschen Fett dabei. 4 Eier, 220 Gramm de Zucker, ein Löffel voll Mehl, ein Löffel voll Pudding vom Onsen und Vanillestängel. Gut. Und da haben wir alles für das zu machen. Ja, wird das alles miteinander gemischt? Nein, das wird nur, also der Bibelesgas wird mit Eigelb gemischt, mit dem Zucker und mit dem Mehl und mit dem Pudding. Ja. Und Vanillestängel wird oben aufgemacht und wird gekratzt und das Vanille kommt dazu. Und die Eiweiß kommt in Tee, wird in Tee geschlafen und dann kommt alles miteinander in den Gas. Gut, und das machen wir noch schön zart auf dem Teig. Auf dem Teig, ja, der Teig kommt noch raus vom Frigo, da kommt der Gas rein. Der Gas wird ein bisschen geklopft, dass er in der ziemlich ewig auf dem Dessus, wie man sagt. Ja. Und nehme ich als manchmal noch so Marlies, das ist Spatula in Plastik, und natürlich noch schön applizieren, dass kein Relief drauf ist. Das ist jetzt komisch, dass es Marlies heisst, so ein Instrument. Ja. Also, das ist gut. Jedes Fach hat einen Namen für die Instrumente. Genau. Und nun ist es richtig schön flach und nun muss es nicht schwabbeln. Ja, nein, das schwabbeln nicht, der Käse ist ziemlich satt. Ja. Und mit dem Mehl und mit den Eiern und alles dazu ist doch ziemlich ein satte Masse. Da haben wir Material dran. Ja. Wird nicht gespart. Ja, nicht gespart. Und dann kommt das alles in den Ofen. Der Ofen préchauffé à 170 degrés. Thermostat 7-8, sagen wir manchmal in der Fuhr. Und wird noch 20 Minuten in geschossen in der Fuhr. Und dann geht der Käse gemütlich in den Tee. Und dann wird ganz gemütlich auf der Seite geschnitten, dass er nicht am Bauch hängt, wie man sagt. Und nochmal 20 Minuten. Da haben wir es dann zweimal nicht. Ja. Eigentlich gut zu wissen. Ja, ist das nur ein guter Trick, dass es nicht anhängt, wenn ihr das so macht? Das Problem, wenn es anhängt auf der Seite, dann sagt man alles, der Käseküre riecht in der Mitte. Ja. Wenn man anschneidet, nervt es auf der Seite, dann geht es schön hoch in den Tee. Also, das ist ein guter Trick. Und dann können wir ihn gleich servieren oder müssen wir es noch ein bisschen rühren? Da muss noch gemütlich ein bisschen runtergehen. Dann drehe ich noch nämlich als ein Blatt und dann rumdrehen, dass er von der Form rauskommt, dass er gut ausdampft. Und wenn er ausgedampft ist, dann drehe ich ihn wieder rum und dann verschneiden. Also gut, das ist Ihr Rezept vom Olivier Meder im Restaurant zum Bürenstiebel. Ein ganz guter Käseküre. Und natürlich, wenn ihr ein anderes Rezept habt, machen ihr es anders. Habt ihr die Technik gekannt? Zweimal in den Ofen in so machen, ein bisschen schneiden auf die Zeit. Da können ihr uns natürlich anrufen am 0388 25 12 12. Ich seid natürlich willkommen auf francebleuelsass.fr und vom Restaurant zum Bürenstiebel von Niederbrunn zu reden. Wir sind heute mit der Familie Meder auf ihrem Radiosender. France Bleu Elsass. France Bleu. Äpfelbisser, Beerschisser,
Kamin, Feier, Stackerla, Dreier, Wasserstein, Holzbein, Kaffeesatz, Schmüskatz, Stickler, Zucker, Mama, Hocker, Sondigrock, Geißbock, Hosa, Dreier, Bandala, Jajer, Stühlgang, bis Zong. Äpfelmürs, Schweißfürs, Rottervoll, Küheistoll, Johannisfeer, Kabinetpapier, Blümerstock, Unterrock, Schüer, Löffel, Schissusdeckel, 100 Franken, Schokolakadonga, Sockmasser, Mannschaftfrasser, Hosafrotz, Drackspotz. Äpfelbäum, Birzelbäum, Kaffeemehl, Basastell, Eselpfurz, Osterputz, Zipfelkopf, Hanstrop, Schülmamsell, Isackstell, Storrignascht, Surkrötfast, Schnotternas, Osterhas, Blätterteig, Soikeib. Äpfelschnaps, Kirchplatz, Quatscherstein, Westsein, Kallerfanster, Kurakanster, Schüerwex, Buderbix, Nussakrorrer, Zeinamorrer, Faschzoll, Matrotzaball, Schnaps, Gutter, Schmolzbutter, Paradrack, Schissdrack. Äpfelkierla, Massbierla, Gerirwei, Kallerstei, Blüherdruck, Schweißmuck, Sondigfrock, Kolasock, Milchkannler, Monischalla, Holzschür, Blüsbür, ganzer Hüt, Rotgrüt, Idiotamott, jetzt hab ich's satt. Der Patrick Breidel auf francebleuelsass.fr. Apfelbisser, Beerenschisser und eine volle Stunde nur mit elsassischer Musik. Das ist alle Tage vom Montag bis am Freitag, vom 2 bis am 3 am Nachmittag. Ja, du waren ihr mit Musik verwendet. Wir sind heute auch noch mit dem Olivier und mit der Sandra Meder vom Bauernstiefel in Niederbrunn. Also vor dem Jahr 2016 habe ich dort angefangen. Und wir werden es noch einmal erwähnen. Ihr seid nicht alle da offen, dann müssen wir zu uns kommen. Wann das? Oder? Wir sind offen vom Mittwoch bis am Sonntag. Ja. Mittag und Sowitz. Aber wie gesagt, so wie wir eine kleine Struktur sind, am besten bestellen. Ja, das ist wir besser. So 35 bis 40 Liter. Das ist recht so. Machen wir mehrere Services im Tag? Oder? Ja, also wir machen den Service vom Mittag ist vom Mittag bis am 2. Donc, was ist der zweite Service? Machen wir so, als geht halber 2. Und so machen wir auch vom 6 gleich bis am 9. Und dann machen wir den ersten Service am 6. Und gewöhnlich nur so geht dort der halber 9 ist der zweite Service. Ja, der Olivier ist noch in der Küche, nicht allein. Sind ihr mehr im Saal? Oder? Im Saal sind wir zu zweit. Da ist der Didier und ich. Und hinten in der Küche ist der Olivier, ist unser Pierredel. Und der Steven, der ist da ein bisschen krank, aber er kommt bald wieder. Ja, hoffentlich. Ja. Und wir haben also Göder elsässische Restaurant. Ihre Spezialitäten sind elsässische Küche, aber ihr habt auch noch Suggestionen. Ja, wir haben so eine Tafel immer auf der Seite und das kommt ganz drauf an, wenn also Olivier Kommissionen macht und was wir noch ein bisschen so Angebot kriegen. Und da haben wir ein bisschen so Foie Gras Poêlé. Also, wenn wir das machen, ist auch, dass der Olivier sich nicht ein bisschen verlangweilt, weil das kurz mit den elsässischen Gerichten, das haben wir das ganze Jahr. Und mit dieser Tafel, also manchmal hat er noch ein bisschen Turbo, haben wir ein bisschen Filetbœuf. Es kommt ganz drauf an, was noch als reinkommt. Produit Saison. Et puis bon, comme dit, es ist auch immer, man blöd, dass wir also Suggestion Dessert also auch ankriegen. Also, nein, wir verweilen uns nicht. Also immer etwas Schönes. Was kocht ihr da am liebsten, Olivier?
Ouais, ein bisschen von allem. Alors, der Plat du Jour habe ich halt immer gern, parce que der Plat du Jour kann ich halt immer ein besonderes machen. Ja, also im Plat du Jour momentan, was haben wir noch dann? Also wir wissen jetzt, dass wir da schon am Mittwoch ein bisschen Fleischsuppe machen, mit ein bisschen gebratene Krummbeeren, ein bisschen Krudité dabei und beim Schödi wissen wir jetzt noch nicht richtig, aber ne, so es kommt so. Freitag gibt es immer Fisch. Immer Fisch, kommt ganz davon, was der Olivier als findet, aber wir haben immer schönes Dings. Und das ist alles nicht so dir, wenn wir zu Wir bleiben korrekt. Ich sage immer, es muss offen bleiben für alle. Wenn ihr interessiert sind, die Preise stehen nämlich auch auf dem Site winstub-zum-bürostiefel.com. Wir waren ja da auf unserem Site francebleuelsass.fr. Wir haben heute die Chance, dass ihr uns eine Ase für 2 schenken. Enfin, nicht uns, unsere Zuhörer. Und das ist die grosse Verlosung von der Woche. Was wären denn dann unsere Zuhörer bei euch probieren können? Also sagen wir, wenn wir ein schönes Plat du Jour mit, wenn die Leute, wie gesagt, reservieren und sagen, dass sie halt den Bon Cadeau von da haben, machen wir auch, dass wir von dem Käsegehör haben, dass es wenigstens Stückel Käsegehör dazu gibt. Genau, ja. 2 Plat du Jour mit einem schönen Stückel Käsegehör und das Trinken auch noch dabei. Ja, das steht alles auf dem Boss, sie sollen reservieren und serven das mit dem France Bleu Elsass. In der Zeit. Ja, das ist kein Problem. Wir bedanken uns sehr herzlich. Es ist ein ganz netter Restaurant, wie wir hier haben, mit schönen Sachen, Dekorations. Wir haben so Haferle von richtig heimlich. Es ist heimlich, es ist voll mit Kelch. Und er hat gesagt, er will noch ein bisschen etwas verschönern in der nächsten Zeit. Ja. Also, wie gesagt, wir haben jetzt ein bisschen frische Fotos gemacht und die kommen in der nächsten Zeit kommen die auf der Seite Internet. Dann, wenn man so etwas übernimmt, wenn man ganz frisch, also man weiß, es ist nicht einfach und wir machen alles gemütlich und in der Zeit. Wir sind ja da für einen gewissen Moment. Ja, wir hoffen so nur, wir hoffen. Und es ist also in Niederbrunn. Was ist das, die direkte Adresse? Ja, es ist eine Früh de la République. Also wie gesagt, am besten es ist du wie die Mairie ist, die Strasse gerade neben dran und neben am Schön geschafft. Ja, also, ist gut. Wenn ihr einmal in der Therme oder im Casino von Niederbrunn seht, können ihr euch eine kleine Haltestelle machen im Bürenstiefel, also in Niederbrunn, zu der Sandra und zum Olivier. Merci vielmals, als ihr gekommen sind auf francebleuelsass.fr. Ach, das ist immer gern geschehen. Und wir wünschen euch viel Erfolg und alles Beste. Und in der Louisa. Ja. Wie sagst du, salut zusammen? Salut. Salut zusammen. Wir waren natürlich die ganze Sendung noch einmal auf francebleuelsass.fr horischen können und sehen können mit der Video. Und vergessen nicht, im Restaurant zum Bürostiefel von Niederbrunn waren ihr vielleicht essen dürfen, wenn ihr mit uns spielen. In einer halben Stunde spielen wir wieder miteinander. Da haben wir Gelegenheit, schon einen Rucksack zu gewinnen, aber auch in dem Restaurant zu gehen. Die Verlosung passiert am Freitag. Wir machen speziell, es ist nicht vor der 12 wie gewöhnlich, aber die Verlosung wird vor der 10 passieren und nicht vor der 12. Dann wir waren ja in Schlettstadt an dem Freitag in dem Salon Saveur et Soleil d'automne. In der Tanzmatte, da sind ja euch willkommen. Ja, wir essen gerne France Bleu Elsass, das haben wir schon verstanden, gell? Schon? Oh nein, noch ein bisschen ab. Die Ferien sind fertig, aber es geht wieder 10 Stunden lang vom Montag bis am Freitag auf Elsassisch. Mit dem Wetter, Nachrichten, der Stau und Musik ab der 7 jeden Morgen. Du gehst Dreikhaus ist auch dabei mit der Zeitung, mehr vom Elsass mit Neuigkeiten von der Gemeinde, aber auch die Schaftzung, denn wir wollen wissen, was die Elsasser zu sagen haben. Wie wieder? Auf France Bleu Elsass. Ah jo, auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. C'est comme une gaieté, comme un sourire, quelque chose dans la voix qui paraît nous dire viens, qui nous fait sentir étrangement bien.
contre ton rire ou ton chagrin. Mais que tu n'aies rien, que tu sois roi, que tu cherches encore les pouvoirs qui dorment en toi. Tu vois, ça ne s'achète pas. Quand tu l'as, elle a. Ce je ne sais quoi que l'autre n'ont pas, qui nous met dans un drôle d'état. Elle a. France Gall auf France Bleu Elsass. Ella. In 10 Minuten waren wir miteinander bei unseren lokalen Produzenten vom Elsass. Wir waren in der Ferme Saint-André gehen. Ah ja, dort also ein Bauernhof noch wie für Schwerbehinderte Wahrheit, für sie das wieder an die Arbeit zu bringen. Und sie bieten euch das ganze Jahr Schwammeln und Champignon an. Das ist alles am 3/4 von ihrem Radiosender auf Elsassisch. France Bleu Elsass. France Bleu. In diesem Moment zahlt es sich aus. Hier kann ich sein, so sein wie ich bin. Hier bin ich zu Haus. Das Feuer, es brennt. Nach so vielen Jahren. Es fühlt sich an wie Sturm und Drang. Wir sind, was wir waren. Alles wird anders, vergeht mit der Zeit. Das hier bleibt, das hier bleibt. Alles wird anders, vergeht mit der Zeit. Das hier bleibt. Das hier bleibt. In diesem Moment, da wird mir bewusst, das Leben ist jetzt in jedem Beginn, in jedem Verlust. Das hier ist unendlich, weil es Wunder vollbringt. Es macht uns aus, es hört nicht auf, selbst wenn wir nicht mehr sind. Anders, vergeht mit der Zeit. Das hier bleibt, das hier bleibt. Alles wird anders, vergeht mit der Zeit. Das hier bleibt, das hier bleibt.
In diesem Moment haben wir die Zeit vergessen. In diesem Moment tut das Leben nicht so weh. Alles wird anders, vergeht mit der Zeit. Das hier bleibt, das hier bleibt. Alles wird anders, vergeht mit der Zeit. Das hier bleibt, das hier bleibt. Alles wird anders, alles wird anders. Das hier bleibt, das hier bleibt. Oh, alles wird anders, vergeht mit der Zeit. Das hier bleibt, das hier bleibt. In diesem Moment. France Bleu Elsass. France Bleu. Cette année-là, on s'en souvient, alors on y retourne tous ensemble. Cette année-là, on s'en souvient, alors on y retourne tous ensemble. Cette année-là, on s'en souvient, alors on y retourne tous ensemble. Cette année-là, on s'en souvient, alors on y retourne tous ensemble. Cette année-là, je chantais pour la première fois. Le public ne me connaissait pas. Quelle année, cette année-là. Cette année-là, le rock'n'roll venait d'ouvrir ses ailes. Et dans mon coin, je chantais belle, belle, belle. Et le public aimait ça. Déjà, les Beatles étaient 4 garçons dans le vent. Et moi, ma chanson disait marche tout droit. Quelle joie d'être l'idole des jeunes. Pour des fans qui cassaient les fauteuils. Plus j'y pense et moins j'oublie. J'ai découvert mon premier, mon dernier amour. Le seul, le grand, l'unique, et pour toujours le public. Dans le ciel passait une musique. Un oiseau qu'on appelait Spoutnik. Quelle année, cette année-là. C'est là qu'on a dit adieu à Marie-Lie. Nos cœurs d'or, tandis que Westside battait tous les records. Les guitares tirées sur les violons. On croyait qu'une révolution arrivait cette année-là. Break it down. C'était hier, mais aujourd'hui rien n'a changé. C'est le même métier qui 16 ans recommence encore. Ok, ça c'est pour tout le monde à la maison. On claque des mains tous ensemble. C'est ça. C'était l'année 62. L'année 62. C'était l'année 62. L'année 62. Cette année-là. Cette année-là.
Rem Pokora auf France Bleu Elsass, seit allem Jahr. Und wir haben eine neue Version auf Elsassisch, wie von Maxim Kühm aufgenommen ist, wo in unserem Gesangwettbewerb Stimmen. Das kennen wir auch nochmal auf France Bleu Elsass. Ja, der Claude François ist für alle Generationen. Noch Diana Sorbello waren wir in ein paar Minuten, 3,5 Minuten genau, in Fredelsinn, in der Ferme Saint-André, sind unsere lokale Produzenten. France Bleu Elsass. Diana Sorbello, sempre tu auf francebleuelsass.fr, dich für immer. France Bleu Elsass. Jeder Tag um 3/4 haben wir einen Produzent hier, unserem Elsass, und wir gehen zu der Ferme Saint-André mit der Camille. Guten Morgen. Ja? Oui, bonjour. Also Camille, du sind in Fredelsinn, in der Ferme Saint-André. Es ist heute die Saison von den Schwammeln und von den Pilzen momentan. Ich kenne euch dort am Bauernhof in der Ferme Saint-André Schwammeln kaufen, gell? Oui, oui, tout à fait. Alors, oui, par contre, je ne parle pas le patois. Est-ce que si vous pouviez parler en français? Eh bien, écoutez, oui, Voilà, c'était... Alors, je voulais savoir si vous aviez des champignons toute l'année à la ferme Saint-André, à Friedolsheim. Oui, bien
bien sûr, toute l'année. C'est le champignon le pleurote. Et donc, en ce moment, vous avez des fruits et légumes de saison que vous proposez ? Oui, alors nous avons encore les fruits et légumes d'été. Donc c'est une période qui est très pleine en production. Nous avons différents légumes à vous proposer, et notamment beaucoup d'oignons jaunes et rouges et beaucoup de pommes de terre. Très bien. Et vous aidez aussi la réinsertion au travail de personnes handicapées. Vous en avez combien qui travaillent chez vous ? Alors nous avons 10 salariés qui ont le statut de travailleurs handicapés et 5 salariés qui sont en réinsertion sociale. Très bien. Et vous êtes ouvert tous les jours ? Oui, nous sommes ouverts tous les jours. De quelle heure à quelle heure ? Écoutez, les salariés travaillent à des horaires de journée, donc 8h midi, 13h30, 17h30. Et pour le week-end, ça change ou c'est les mêmes horaires ? Les week-ends, nous sommes ouverts le samedi matin. Très bien. Et donc là, c'est 8h à midi aussi ? C'est ça. Voilà. Dans les prochaines semaines, vous allez changer votre proposition de fruits et légumes. Qu'est-ce qui va arriver vers octobre ? Alors les potimarrons, les courges butternut, et puis les pommes de terre d'hiver également. Très bien. Écoutez, on peut retrouver toutes ces informations sur le site ferme-saint-andré.com et on vous souhaite beaucoup de réussite et de très beaux fruits et légumes. Merci beaucoup. Peace, Paul. Je vous remercie. Au revoir. France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. France Bleu. D'où vient le bonheur, où poussent les rêves, la lueur de nos cœurs quand le jour se lève, où se cache l'amour quand il dort. Il y a tant de choses qu'on ignore. Est-ce qu'il faut choisir une vie sans rature, ou écrire sans relire, suivre l'aventure,
Le futur nous joue des accords qu'on ne peut pas connaître encore. Il m'a fallu des voyages et des mirages pour être sûr de moi. Aujourd'hui je sais que je ne sais pas. Ne me demande pas où se trouve le droit chemin. Même si chacun a le sien, personne ne connaît sa route. Et c'est la beauté du doute.